Dafür haben wir schon so alle ganzen Hause immer voll beleuchtet von außen vom Feuer. Was ist das für ein Regenbogen, gell? Was ist Weiter. Ja, das schmeißt zurück. Ja, hier, über das Auto. Wo sind die? Aber ohne Träger. Das machen nur. Das sieht man nicht, Wieso sieht man mich nicht? weil die Kamera so dunkel ist, weil du so dunkel bist. Und dich sieht man, ne? Nee, ich filme mal gerade das Feuer. Ja. Das steht neben Bela. Ja. Ich sag nur, der Haufen muss weg.